Sie können mir nichts anhaben, Rico Rodriguez. Ich bin Sebastiano di Ravello. Ich werde nicht brennen. Ich werde nicht sterben. Ich... Sie... elender Mistkerl! Wenn Sie meine Herrschaft wählen, stürzt Sie ein ganzes Landwurzhaus. Medici wird ohne mich untergehen. Gut, aber eins sollten Sie wissen. Es war Ihr Tom Sheldon, der alles eingefädelt hat, was mich an die Macht gebracht hat und Sie zum Weisen gemacht hat. Ich war eine Enttäuschung für mein Volk. Ich war eine Enttäuschung für mich selbst. Ich habe zugelassen, dass diese imperialistischen Hunde über Medici und mein Volk bestimmen konnten. Und das war ein gewaltiger Fehler. Und das war ein gewaltiger Fehler. Ich wurde meine Herrschaft.